Jo, hi Leute, heute zeige ich euch mein neues Setup. Also mein neues Setup besteht aus einem Zero Deck X5 mit einer High Glossy Lackierung, was man hier auch schön gegen das Licht sehen kann, und einem Flake Sticker in der Mitte. Dann die Achsen hier sind White Trucks, matte X3 und die Wheels sind Substance THC Dual. Und als Tape habe ich FBS Extra Smooth, die Cut Edition. So, das war mein kurzes Setup Video, ich hoffe es hat euch gefallen.